Liebe Schaltschrankbauer, herzlich willkommen zu unseren Praxistipps zu den Relais der Familie 788. Heute möchte ich Ihnen näher bringen, wie man die Relaisfamilie sehr einfach und zielgerichtet in Schaltschränken einbaut und in der Praxis für Sie so einfach zum Einsatz bringt. Die Idee von der Relaisfamilie ist eigentlich, dass man mit unterschiedlichen Elementarrelais oder Solid-State-Relais mit einem Sockel arbeitet und mit einer hervorgehobenen Signalisierung unterschiedliche Arten von Spannungen relativ einfach anzeigen kann. Um Ihnen das näher zu bringen, gehe ich jetzt mal kurz darauf ein, was es für unterschiedliche andere Ideen am Markt gibt, beziehungsweise wie wir uns mit dem Thema befasst haben bisher. Wenn Sie hier im Schaltschrank gucken wollen, wir haben hier in dem Schaltschrank unterschiedliche Typen von diesem 788er Familie eingebaut mit unterschiedlichen Relais drin. Man sieht sofort, es gibt auch hier unterschiedliche Farben von Relais. Das bedeutet, wir können also den Typ des Relais quasi oder den Hersteller des Relais unterscheiden mit der Farbe. Wenn man jetzt noch weitergehen wollte und speziell für unterschiedliche Spannungsversorgungen unterschiedliche Relais einbringen möchte, muss man halt auch die Lagerbestände bzw. die Lagerverfügbarkeit dieser Relais bedenken. Da wir uns gesagt haben, wir wollen den Kunden nicht darauf einschränken, einen besonderen Typen von Relais zu benutzen, um die Signalisierung zu vereinfachen, haben wir jetzt wirklich die Signalisierung abgehoben und hier mit den unterschiedlichen Farben quasi dargestellt, welche Versorgungsspannungen anliegen. Sie müssen sich das so vorstellen, wenn es sicher ist, ist es transparent. Wenn es nicht ganz sicher ist oder wenn Sie in eine höhere Spannungsversorgung gehen, bis 230 Volt AC, signalisieren wir das mit einer roten Signalisierung. Wenn man jetzt unterschiedliche Relais einsetzen möchte, hat man natürlich auch immer die Frage, wie kann man diese im Endeffekt im Schaltschrank gut zeigen oder wie kann man die gut beschriften im Schaltschrank. Wenn Sie sich hier diese Musterleiste anschauen, haben wir hier oben den Beschriftungsstreifen durchgehend. Das ist auch sehr speziell für Vago, dass wir eigentlich mit einer durchgehenden, einfachen Beschriftung zeigen können, welche Art von Relais bzw. welchen Platz dieses Relais im Schaltschrank einnimmt. Des Weiteren haben wir bei dieser Relaisfamilie einen 15 mm breiten Sockel, der mit 2,5 Quadrat maximal angeschlossen werden kann. Das bedeutet also, Sie können bis zu 16 Ampere auch bezogen auf die Relais auf diesen Relaissockel bringen. Mit 230 Volt AC und 16 Ampere kann man relativ einfach ausrechnen, dass die Leistung sehr hoch ist, die man mit so einem Relais schalten kann. Das bedeutet also, Sie können bis zu 3,5 Kilowatt, ungefähr 3,5 Kilowatt damit schalten, wo wir auch direkt bei den Applikationen für ein solches Relais sind. Wenn man solche Relais einsetzt in Gebäuden, zum Beispiel in der Industrie, kann man wirklich hohe Lasten damit schalten. Das bedeutet, Sie können also mit Ihrer Steuerung, die mit 24 Volt DC zum Beispiel gespiesen wird und die Anschaltung von solchen Relais quasi bewirkt mit 24 Volt DC, können Sie dann auf 230 Volt AC hoch und haben damit dann am Ende vielleicht eine Klimaanlage daran oder halt einen kleinen Motor oder vielleicht eine Heizung, die Sie damit ansteuern wollen, sodass Sie wirklich sehr hohe Leistung damit abfahren können. Ja, was kann man zu diesem Relais noch sagen? Im Endeffekt kann man das noch mit einem Brücker durchbrücken, um die Versorgungsspannung eigentlich von einem Relais zum anderen zu bringen und so durch den ganzen Schaltschrank einfach zu verdrahten, was die Versorgungsleitung angeht. Und man kann damit auch unterschiedliche Verdrahtungsebenen quasi realisieren. Ganz besonders wichtig bei diesen 788ern ist wirklich die Signalisierung und die unterschiedliche Art der Beschriftung. Gut. Das wäre es eigentlich auch schon von meiner Seite für Sie heute. Ich hoffe, Sie haben was mitgenommen, wie man dieses Relais sehr einfach in der Praxis einsetzt, welche Applikationen man für das Relais vorsieht oder in welchen Applikationen es hauptsächlich eingesetzt werden kann und dass Sie so in Ihrer Praxis einfacher und schneller im Schaltschrank verdrahten können.